Ich und du, wir hatten einen Traum, den Traum vom kleinen Glück, den Traum vom Leben zu unserem Lieblingslied. Dieses Leben wäre ein Geschenk, denn es wäre schlicht perfekt. Es würde überall die Sonne scheinen, Wolken wie Zuckerwatte durch die Lüfte fliegen. Und wir, wir wären glücklich. Glücklich, ohne Sorgen, für den Moment, ein fast schwereloser Zustand, frei. Aber ein Traum ist nicht real, genau wie du. Du bist nur die Seite an mir, die immer alles perfekt machen will. Du bist die Stimme in meinem Kopf, du bist mein eigener Perfektionismus. Ein Teil von mir, den ich am liebsten einfach wegschmeißen würde. Du willst immer mehr. Taschengeld, das neueste Handy, die beste Flatrate, die besten Noten. Vollkommen halt, um immer alles perfekt zu machen. Du machst meinen Eltern Sorgen und mir Kummer. Obwohl wir eins sind. Ich hasse dich. Aus unserem Traum sind zwei Träume geworden, die gegeneinander kämpfen. Doch keiner von ihnen wird siegen. Lediglich ab und an mal die Überhand gewinnen. Ein immerwährender Kreislauf.